Hey Leute, sicher jeder von euch hat schon mal gedacht, mit wem soll ich meine Zeit verbringen? Mit den Freunden? Oder mit der Freundin? Also, aber mit wem soll man jetzt die Zeit verbringen? Achtung, bei diesem Thema können Gefühle verletzt werden. Oh, Gefühle. Willst du dich hier noch lächerlich machen? Ihr entschuldigt mich. Nein, ehrlich, Leute. Das kann passieren, wenn ihr zu viel Zeit mit den Freunden verbringt. Er mag mich nicht mehr. Und so könnte es aussehen, wenn ihr zu viel Zeit mit der Freundin verbringt. Hey Mom, wieso kommt der Junge nicht mehr zu unserem Treffen, ey? Weiß nicht, Digga, aber dem hauen wir mal richtig auf die Mütze. Naja, vielleicht habe ich aus der Sicht der Freunden ein wenig übertrieben, aber eigentlich ist es so. Ja, aber mit wem soll man jetzt die Zeit verbringen? Da kommt es sehr auf die Leute drauf an. Wenn ihr eine liebe Freundin habt und die Kumpels einfach zum Kotzen sind, dann natürlich Freundin. Wenn ihr aber eine Hexe als Freundin habt und sehr gute Kumpels, dann natürlich Freunde. Oder aber: Hey Schatz, lass uns doch ein wenig in die Bar gehen. Keine Zeit, ich gehe noch zu den Kumpels. Ja, genau. Aber eigentlich müsst ihr das selber entscheiden. Warte, heißt das, du hast nur Scheiße in die Kamera gelabert? Sag nicht, dass du auch noch willst. So Leute, das war's von mir. Wir sehen uns bestimmt im nächsten Video. Ich wünsche euch noch einen fantastischen Tag. Und gratuliert mir schön zum Geburtstag. Tschüss.